Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatus Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine Thermomix TM31 komische Geräusche macht, könnte das auf ein Problem mit dem Potentiometer oder dem Panel hinweisen. Diese Geräusche entstehen oft, wenn die Bauteile nicht mehr richtig funktionieren. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann das zu weiteren Schäden an deinem Gerät führen, die teurer und komplizierter zu reparieren sind. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Zange und eventuell einen neuen Potentiometer sowie ein Ersatzpanel. Zuerst musst du deine Thermomix TM31 sicher öffnen. Dazu entfernst du die Schrauben an der Unterseite des Geräts. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst, damit du sie später wieder nutzen kannst. Wenn du das Gehäuse vorsichtig abhebst, sieh dir das Innere an. Der fehlerhafte Potentiometer befindet sich in der Nähe des Motors. Du erkennst ihn an den Kabeln, die daran angeschlossen sind. Um ihn zu entfernen, musst du die Kabel vorsichtig mit der Zange abziehen. Achte darauf, dass du keine anderen Komponenten beschädigst. Jetzt kannst du den alten Potentiometer herausnehmen. Setze den neuen Potentiometer an die gleiche Stelle und verbinde die Kabel wieder. Jetzt ist es wichtig, dass du das Panel überprüfst. Falls es auch Geräusche macht, musst du es ebenfalls austauschen. Das Panel ist mit mehreren Schrauben befestigt, also entferne diese vorsichtig. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatus dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du das neue Panel eingesetzt hast, schraube alles wieder fest. Stelle sicher, dass es richtig sitzt und keine Teile locker sind. Zum Schluss bringst du das Gehäuse wieder an und schraubst es fest. Überprüfe vor dem Einschalten des Gerätes, ob alles richtig angeschlossen ist. Wenn du alles richtig gemacht hast, sollte deine Thermomix TM31 jetzt wieder einwandfrei funktionieren. Achte darauf, dass du deine Thermomix regelmäßig reinigst und pflegst, um solche Probleme in Zukunft zu vermeiden. Wenn du die Geräusche bemerkst, schau frühzeitig nach, um größere Schäden zu vermeiden. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatus holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.